Walk Jenny Walk Und ich habe die allererste Version erschienen auf einer Flag Columbia, auf einer ganz alten Columbia mit der Nummer 7D. Ist erstaunlich gut erhalten. Und es spielen die Original Memphis Five, aufgenommen am 27. September 1923. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Das Wort Swing ist nicht eine Erfindung unserer Tage. Das war damals schon im Jahr 23, en vogue. War doch sehr interessant, die allererste Version unseres Themaschlagers Walk Jenny Walk zu hören. Ja, normalerweise spielen wir ja gleich nach der Signation eine Fats, eine Fats Waller. Dies Malistus, a Porter's love song to a chambermaid. Though my position is of low degree, and all the others may look down on me, I'm going smiling through, that if I have you, I am the happiest of troubadours. I'm thinking of you, baby, thinking of you, baby, while I'm massaging those floors. At Malaysia time, I made up this rhyme. I will be the oil mom, if you'll be the oil. Then we both could mingle, every time we toil. I will be the washboard, if you'll be the dove. Think of all the Mondays, we can rub a dove. I will be your shoes bright, if you'll be my shoe. Then I'll keep you bright still, feeling good as new. If you'll be my razor, I will be your blade. And a Porter's love song, to a chambermaid. Swing it, Keith, swing it, swing it, swing it. Oh, toot it, boy, will you toot it? Will you toot it? Will you toot it? I will be the dove pan, if you'll be the bro. We can work together, baby, all around the room. I will be your clothespin, be my fully life. We'll hang out together, mmm, wouldn't that be fine? Well, listen, I will be the dishpan, providing, providing, you'll be the perfect dish. Mmm, and we'll meet after meals there. Why, no, could you wish? I won't be your window, if you'll be my winter day. Thomas Fats Waller, a Porter's love song, to a chambermaid. Das war übrigens die erste Nummer des Fats Waller Rhythm, Mai 1934. Ja, so begann seine Karriere als Bandleader, als Maestro. Und in den neun Jahren, die er noch zu leben hatte, nahm er eine Unzahl von Titeln auf. Aber nicht nur in den USA gab es erstklassige Swing Bands, auch in Großbritannien. Dort formierte sich im Februar 1936 eine Gruppe unter Sid Phillips, einem Klarinettisten. Das Resultat erschien auf Imperial 17.032. Eenie, meenie, meine, moe. Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Einie, meenie, meine, moe. Catch your troubles by the toe. If it hollers, let it go, let it fly away. Eenie, meenie, meine, moe. If it hollers, let it go, let it fly away. Einie, meenie, meine, moe. Musik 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 Innie, Meanie, Miney, Moe. Sid Phillips, der Klarinetist und eine britische Band. Übrigens, von Benny Goodman existiert auch eine Version von Innie, Meanie, Miney, Moe. Ein Jahr später, 1937, lief bei uns eine ganze Reihe von erstklassigen amerikanischen Filmen. Diana Durbin sah man in A Hundred Man and a Girl, Shall We Dance mit Ginger Rogers and Fred Astaire, Swing High, Swing Low mit Dorothel Amour. Ja, ich erinnere mich, den sah ich im Wiener 14. Bezirk in einem Kino in der Linzer Straße. Der Volksmund nannte dieses Etablissement Blutoper. Aber immerhin, Dorothel Amour war dort und auch der Schlangenbeschwörer kam in jenem Jahr heraus. A Snake Charmer. Musik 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 The Snake Charmer Ben Pollack und seine Pick-a-Rib-Boys Alle später Großen des Jazz der Swing-Ära spielten irgendwann einmal bei Ben Pollack und seinem Orchester. Das war die richtige Grundschulung. Auch Jimmy Dorsey schloss sich nicht aus. Später mit der eigenen Band erwies sich dieses Training Successful. Siehe, Let's Call a Heart. A Heart. Let's Call a Heart. Musik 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 When we're in a friendly situation My conversation may not be smart But if we're to have a perfect understanding Let's call a heart a heart There are words that should be whispered gently That's evidently the way to start If I tell you what my dreams have been demanding Let's call a heart a heart Can I prove how I yearn Just by the turn of a phrase Can I keep my control When all my soul is ablaze Maybe you would call a true confession And indiscretion on someone's part But if I'm to say how madly I adore you Let's call a heart a heart And I'm to say how madly I adore you Jimmy Dorsey and his orchestra. Let's call a heart a heart. Diese Nummer stammt aus dem Film Pennies from Heaven, der leider nie in Österreich zu sehen war. Dafür aber Woody Herman. Der war schon einige Male da. Ich hatte einmal vor einem Konzert oder genauer gesagt in der Pause Gelegenheit mit ihm zu sprechen. Und ich fragte ihn, ob er sich an den Laughing Boy Blues erinnern könne. Er erinnerte sich. Sehr gut sogar. Listen, you chillin', if you are willin', lend an ear. I know a boy who never was known to shed a tear. He was just a happy guy. And here's the reason why. He had the laughing boy blues. They kept him laughing all the day. He had the laughing boy blues. They helped to drive his blues away. And now I'm asking you to come and listen to the blues. The laughing boy blues. The laughing boy blues. He had the laughing boy blues. They kept him laughing all the day. He had the laughing boy blues. He had the laughing boy blues. They helped to drive his blues away. He had the laughing boy blues. He had the laughing boy blues. He had the laughing boy blues. Blue blues. Der hat das Lachen von mir. Ja, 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 das ist schon sehr witzig. Das war Woody Herman und sein Orchester und der Laughing Boy, der gelacht hat. Übrigens wurden am gleichen Tag, als man diese Nummer aufnahm, 1938, vier Titel aufgenommen. Und zufälligerweise war an dem gleichen Tag der Flatfoot Flujee dabei. Den hatten wir aber schon von Woody Herman. Heute gibt es wieder einen, etwas später. Jetzt das Pfenniglied, wie es damals hieß. The Penny Serenade. Die Penny Serenade Die Penny Serenade Die Penny Serenade Die Penny Serenade See, see, see Hear my song for a penny See, see, see Just a Penny Serenade In a dream so divine She was mine, she was mine, no word had been spoken When I walked from my dream she was gone, my poor heart was broken Still I pray Not wherever she may be She will remember In her heart She will always hear my Penny Serenade See, see, see See, see, see Just a Penny Serenade Just a Penny Serenade Just a Penny Serenade Wie war das? Und zwar den von Louis Armstrong und den Mills Brothers Da kaufte ich auch eine Horace Hyde Platte Das war Rosalie Und die Rückseite war Sail Along Silver Moon Die Zeit vergeht Damals spielten sogar noch deutsche Bands Amerikanische Nummern Das Bar Trio zum Beispiel Ein bisschen dies Ein bisschen das In Wirklichkeit hieß dies A Teaskett A Teaskett A Teaskett A Teaskett Das Rock Musik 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 Tisket der Tersket, das Bar-Trio. Und dieses Trio bestand aus Kubi Kretschmer, Akkordeon, Bert Waldemar, Klavier und Hans Bälle Gitarre. Diese drei Burschen trauten sich einiges. Im sogenannten Dritten Reich sah man es nicht gerne, wenn deutsche Bands kapitalistische Nummern spielten. Das Bar-Trio spielte sogar noch im Dezember 1940. I can't give you anything but love. Ich kann Ihnen jetzt etwas anderes geben. The Flatfoot Fludge a la Nat Gonella. The Flatfoot Fludge a la Nat Gonella. Musik The Flatfoot Fludge a la Nat Gonella. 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 Flydoy, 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 Flydoy. Now, if you're feeling lowdown, don't know what to do, and you want this showdown, here's the only dance for you. The Flatfoot Fludge a la Nat Gonella. Flügie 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 Das war die 15. Version des Flatfoot Flügie. Ned Gonella und seine Georgians, die 15. Version dieses Superschlagers. Sogar beim deutschen Militär sang man schon. Ein Plättbrettfiel vom Pflaumenbaum, ein Plättbrettfiel vom Pflaumenbaum, ein Plättbrettfiel vom Pflaumenbaum. Freut euch, freut euch, freut euch, freut euch, freut euch, freut euch. Muss ich ihn übersetzen? Ein Plättbrettfiel vom Pflaumenbaum, freut euch, freut euch. Das ist ein Plättbrettfiel vom Pflaumenbaum und wir freuen uns. Ja, ich war vorige Woche bei Freunden in Leonie am Starnberger See und das waren lauter Fluggies. Und da sangen wir, den ganzen Tag, ein Plättbrettfiel vom Pflaumenbaum. Ja, ja. Zählt das als eigene Version? Nein, dann wär's schon die 16. Aber ich hab noch einige auf Lager. So, und jetzt erschrecken Sie nicht. Die erste Zeit im Bild ist zwar schon vorbei, es ist auch nicht die Nachtausgabe, es ist nur eine erstklassige Version von Halleluja. Das ist nur ein Plättbrettfiel vom Pflaumenbaum. Musik Musik Sing hallelujah, hallelujah And you'll shoot the blues away When tears pursue you, hallelujah Get you through the darkest days Satan lies awaiting And creating skies of grace But hallelujah, hallelujah Helps to shoot the clouds away Musik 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 Halleluja! Ja, wenn die Boys von der Television mich 1956 nur gefragt hätten, ich hätte Chick Webb vorgeschlagen. Ja, das ist die Originalmusik aus Flying Down to Rio, der Karaoke. Musik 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 Das war eine kleine Rarität. Damals, im Jänner 1934, war es nämlich noch nicht üblich, dass man Filmmusik auf Platten erhielt. Das hatte hauptsächlich technische Gründe. Aber hier hörten wir das RKO Studio Orchester mit dem Song, den Fred Astaire in Flying Down to Rio tanzte. Habe lange nach diesem Original gesucht. Die nächste Nummer habe ich nicht gesucht und durch Zufall bekommen. Ich finde sie entzückert. Passen Sie auf. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Im Film war die Nummer natürlich etwas länger, aber damals gab es ja sogenannte Plattenversionen. Also die waren genau drei Minuten lang oder etwas kürzer, damit sie auf die 25 Zentimeter Platten drauf gingen. Ja, die nächste Platte erstand ich irgendwann, irgendwo während des letzten Krieges. Die Plattennummer war Brunswick A82.000. Der Titel? Messer stompt das Orchester Andy Kirk and his clouds of joy. Musik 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 Sorry Andy Kirk, wir müssen dich ausblenden, aber in einem Monat werden wir wieder einmal eine Andy Kirk spielen bei der nächsten Music Hall, bei der Music Hall 21. Es tut uns leid, dass wir uns verabschieden müssen, meine sehr verehrten Damen und Herren. Auf Wiederhören sagen Ihnen, Tonchef Ernst Neuspiel und Günter Schifter natürlich, das nächste Mal wieder einmal eine ganze Reihe von 78ern aus meinem Archiv. For you. Okay? Wiederschauen. Musik